So. Herzlich willkommen zurück. Oh mein Gott, wir sind immer noch in dem gleichen Raum, am gleichen Ort. Wie habe ich das noch gemacht? Als ob ich gerade hintereinander zwei Folgen aufnehme. Das ist unglaublich. Oh, mein Standardspruch. Hallo, da, Kuma, da und Portal auch da. Portal 2, um genau zu sein. Und das spielen wir jetzt und ja. Was haben wir denn da? Wir haben da noch ein Schild gehabt. Das sagt: "Welcome to Aperture, where the science is theoretical, but your $60 is fact." Das ist eigentlich heißt are fact. Also Dollar, Mehrzahl, egal. "Moving platform, use handrails." Okay. "Keep to the left, do not litter, do not loiter." Ich keine Ahnung, was das heißt. "Do not touch glass." Okay, also wir sollen nichts wegwerfen, nichts berühren, nichts loitern, was auch immer loiter heißt. Wow, du bist auch alt geworden, oder? Cake Johnson. Dann, was haben wir da? Nix, nix, nix. Das sieht aus, als würde man nichts finden. Oder? Ja, hallo? Ah, da. Moment. 426. Take a number. Ich will eine Nummer ziehen. Mann. Ja, $60. Mit dem kannst du sicher eine Yacht kaufen. Okay, wir haben das da nicht. Da haben wir auch nicht. Da haben wir da was? Oder... Da. "Remember, alert your supervisor." FBI. Okay. Also, da haben wir nicht. Ausser ein bisschen komische... Oh, falsch. Komische, Propaganda-ähnliche Plakat. Dann schauen wir doch mal, wie wir da weiterkommen. Ich würde sagen, wir müssen das irgendwie zum Laufen bringen. Und dafür gehen wir doch am besten mal dort rauf. Kann ich da grad direkt? Nein, kann ich natürlich nicht. Aber dort rauf kann ich. Wow. Unglaublich. Unglaublich! Was haben wir da? Nicht. Nicht. Immer noch nicht. Noch mehr nicht. Aber die Computer, wow, die sind so neu. Oh mein Gott, das ist so cool gewesen. Wir haben in der Schule hat unser Physiklehrer ein Experiment wollen machen. Ja, das ist dann sehr spannend, ich weiß ja. Aber er hat für das nicht irgendeinen herkömmlichen PC oder schon irgendwas, was man normalerweise benutzen, benutzt, sondern sage und schreibe ein Commodore. Also ein uraltes Teil. Echt, das, ah, wow. Du tötest doch gern. Könntest du, au, diesen Vogel für mich töten? Können schon. Au. Oh, danke. Was war das? Der Schwachkopf muss durchgedreht sein. Wenn ihn nicht bald jemand vom Netz trennt, wird das alles hier in ein paar Stunden in die Luft fliegen. Ich kann mich nicht bewegen. Und wenn du dir nicht den Kopf absägen und in meinen alten Körper stopfen willst, brauchst du mich noch. Eine Sackgasse. Wie wär's, du trägst mich zu ihm und bringst mich in meinen Körper zurück. Dafür verhindere ich unseren Tod und lasse dich frei. Keine Tricks. Diese Kartoffel erzeugt 1,1 Volt. Mir fehlt buchstäblich die Energie, dich anzulügen. Auch wenn ich lüge, was hast du schon zu verlieren? Du stirbst so oder so. Mir gefällt das noch weniger als dir. Halt mir mal, Ich wurde ich gerade teilweise von einem Vogel aufgefressen. Lass mich antworten. Dankeschön. Okay. Vogel kommt, heb mich auf. Ey. Also, wenn's nicht anders. Wir hatten noch viel Spaß bei unseren Tests und Konflikten. Ich gebe zu, manchmal ging es zu weit. Aber das hier ist was Privates. Lass uns reden, wie normale Leute. Und ganz im Ernst, wir haben ein echtes Problem. Oh Mann, bist doch ruhig. Sonst, ich hau ab. Kann ich dich irgendwie? Nein. Klar, das aufheben. Muss ich wohl, oder? Du stichst mich. Was soll denn das? Warte. Fehlen. Hast du ein Multimeter? Schon gut. Die Waffe enthält sicher Magnesium. Ich glaube, ich habe jetzt ein halbes Volt mehr. Pass auf, ich versuche mal was. So, jetzt. Wow. Sie hat grad was probiert und sich selber einen kurzen verpasst. Wie lange war ich weg? Ich Halbe Zusatzvolt vollbringt auch keine Wunder. Wenn ich zu viel nachdenke, frittiere ich die Kartoffel, noch ehe wir alle als Atompilz verkochen, den dieser kleine Idiot noch. Wütend werden ist auch keine Lösung, vor allem nicht, wenn du dich dann wieder selber ausknockst. Wo muss ich hin? Da. Ja. Okay, nochmal dort rauf. Und so. Das könnte. Machen wir mal da oben das Portal hin. Und kommt nochmal da runter. Wusch. Da. Fast rein. So. Es ist Wunder, dass die nicht. Hey, das ist doch ein Emanzipationsgrill, oder? Warum ist sie nicht kaputt gegangen? So. Das ist ein Mysterium. Teil 7. Das Wiedersehen. Nein, wir sind nur mit dem Lift hochgefahren und das Spiel geladen. Der Testbereich ist gleich da vorne. Je schneller ihr durchkommt, desto eher kriegt ihr die $60. Moment, wer? Carolyn, sind die Gutscheine fertig? Ja, Sir, Mr. Johnson. Warum habe ich nur? Wer ist das? Was zur Hölle geht hier? Ja. Immerhin kann man sie so ruhig stellen. Wow, es laggt. Wieso laggt es? Es sollte nicht laggen. Mal schauen. Wir haben da orange Farbe. Wir haben da Bahn. Was machen wir eigentlich mit dem? Wir haben da einen ziemlich primitiv anmutenden Motor. Also, ich habe keine Ahnung, was man machen muss. Also wirklich. Irgendwie muss ich raufkommen. Wie wär's so? Wow. Dann tun wir da ein Portal an und da ein Lömmer und dann tun wir es so. Und blablabla. Mein Gott. Ist das nicht wundervoll? Dann kann man da grad laufen und wusch. Das ist ja mal geschmeidig gegangen. Ja, interessant. Ich glaube, ich sollte da nochmal das Ganze vollschmieren. Das ist also nur so eine Vermutung. Wie komme ich da drauf? Muss ich vor. Ich glaube, ich muss von hinten. So. Dann so. Wow. Nicht runterfallen am besten. Nicht runterfallen, welches Portal ist das? Was ist das? Okay. So. Hey, ich hab's langsam drauf mit diesen Portalen. Ist das nicht krass? Okay, gehen wir mal rein. Wow. Lange hat das echt schon? Irgendwie habe ich nicht das Gefühl. Haben wir da noch irgendwie blau? So für Gumpen? Nicht? Okay. Okay. Dann, wir könnten natürlich so. Ach, schon genial. Und jetzt. Go, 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 go! Wow, das ist ja krass gewesen. Okay. Wenn dann wirft. Und der holen wir am gescheitsten. Der holen wir so. Zack. Dann gehen wir wieder dort zurück. Gehen wir zurück. So, wo haben wir's? Da. Wow. Das sogar, fast. So. Ah. Ey. Ja, okay, ich kann auch mit F versuchen, ein Portal zu machen. Das ist immer eine sehr gescheite Idee. Wow. So. Und jetzt da. Check. Ja. Ich würde sagen, wir sind ready to take off. Lange da echt vom Schub her. Ah ja, locker. Okay, ja, da haben sie uns beobachtet, wenn das Zeug noch ganz wäre. Aber es ist ja nicht ganz und darum sind wir ganz allein mit einer Herdöpfel, wo mit uns redet. Ja, das klingt schon ein bisschen komisch. Remember, do not leave your belongings here. Also, nicht unsere Wertsachen da noch. Loiter for more than 20 minutes. Loiter, ich weiß immer nicht, was das heißt. Vielleicht umhängen. Do not touch the glass. Was hat der mit dem Glas? Da hat hier praktisch gar kein Glas. Okay, do wear a shirt and shoes at all times. Ich kann weder Füße noch sonst irgendwas, also würde ich sagen, bald das weg. Move quickly through. Frühjahr-Test-Track. Okay, das machen wir. Wir sind da voll am Durchrushen. Not forget to not touch the glass. Welches Glas? Ah. Echt jetzt? Ich glaube, wir müssen dort rauf. Irgendwie. Wo können wir raus? Nein, können wir nicht. Dann würde ich sagen, wenn wir dort über. Und dann mit Full Speed so da in der Gegend nochmal. Bremse. Ja. Tuck. Weil das jetzt da braucht. Ist die Tür offen oder was? Wow, erstaunlich. Was die Technik früher noch alles vollbracht hat. Ausbrüche bedürfen mehr als 1,6 Volt. Das wissen wir jetzt. Entspannen wir uns also. Wir finden schon noch raus, was zum Teufel hier los ist. Aber in Ruhe. Du. Und in Ruhe. Klar. Klar, dass du bist echt lustig. Ja, okay, das ist ja auch eine gescheite Idee gewesen. Ich muss jetzt also irgendwie dort rüberkommen. Also würde man sagen, tun wir da mal das Ganze mit dem da bekleistern. Ja. Das sieht gut aus. Das sieht gut aus. Und dann tun wir das Ganze noch mit dem bekleistern. Wobei das eine schlechte Idee ist. Vielleicht so. Ah, vielleicht so. Damit auch das Portal richtig gesetzt ist. Einmal zack. Ich habe das ja noch voll drauf. Ich muss ja auch sagen, wow, okay, vielleicht hätte ich irgendwie sollen so, da, so. Dann tun wir doch einmal ein bisschen zurückwarten. Da. Und dann so. Wow, das läuft ja. Okay. Boing. Ja, das läuft. Das läuft sowas von glatt. Bin, ja, also ich habe nichts gesehen. Ich was gesehen. Also ich bin nicht irgendwie gerade in die Wand hineingefahren oder so. Okay, komm schon. Das ist auch irgendwie falsch gelaufen. Wie wär's, wenn ich das dort oben anmache? Das ist vielleicht gar keine schlechte Idee. Was haltet ihr von der Idee? Ich finde die fabulös. Ja, fabulös. It's fabulous. So. Und wir haben's geschafft. Weder noch. Ja, Schnauze. Hey, mal aufgepasst da unten. Das Ding nennt man Aufzug, das ist keine Toilette. Ich weiß, ich kenne ihn. Das ist schön für dich. Wir haben ihn auch schon sehr lautstark kennengelernt. Und oft. Und lautstark. Und oft. Und ich mag ihn nicht. Immer noch nicht. Ich habe ihn schon beim ersten Mal durchspielen nicht gemocht. Gemögt. Möge. Möge. Ich habe ihn schon beim ersten Mal durchspielen nicht mögen. Und jetzt mag ich ihn immer noch nicht. Wer noch weitere $60 verdienen will, sagt bitte Bescheid. Dann stopfen wir euch $120 in die Plastiktüte. Dafür müsst ihr uns nur erlauben, ein paar technische Gimmicks in euch einzupflanzen. Wir setzen euch am Ende auch wieder zusammen, wie neu. Ja, man gemerkt, er ist ein bisschen verzweifelt. Und wir sollten jetzt bald aufhören. Es sind schon 13 Minuten. Eieieiei. Ist eben so schlecht bei dem da. Da kann man nicht einfach mit dem aufhören. Ja. Ja. Wie mache ich das? Wie mache ich das? Vielleicht 16 Minuten Folge und wenn ich es dann noch nicht geschafft habe, dann höre ich halt auf. Ja, ist ja nicht mein Problem. Ihr müsst dann warten. Ich denke mal. So. Das sieht gut aus. Oh, das sieht gut. Dann geben wir uns einmal dorthin. Oh, ich bin so gescheit. Ah, komm schon. Ah! Okay. Oh, wenn ich jetzt abgeht, kann ich da nicht rein. Dann schauen wir mal, wo wir da hinkommen. Okay. Ich würde mal sagen, wir kommen nicht weit. Aber ich weiß, was ich machen muss. So. Nämlich. Dort oben hin muss blau. Wow. Die Erkenntnis. Und jetzt gehen wir nochmal über und schauen, was uns hinbringt. Das ist Kacke. Wieso jetzt da blau? Da finde ich nicht gut. Komm an, orange. Wow. Okay. So, und jetzt. Und wir sind sicher dort vorne an. Gehen wir mal da aber ohne zu sterben. Okay, wir sind nicht gestorben und der Würfel bleibt da. Und so. Und Würfel und Türe und wo ist der Schalter für den Würfel? Wenn ich mal fragen darf. Da oben nicht, da hinten nicht. Hallo, Schalter. Ja, oh. Mal schauen. Es geht ja echt hier um Schnürli. Okay, ich glaube, das wird zwar eine längere Folge, aber das muss ich wohl jetzt bei Portal einplanen. Ja. Was soll das? Muss ich das verstehen? Oh, cool. Aber irgendwie uncool. Wie soll ich denn nicht ankommen? Vielleicht vor der oben. Können wir nochmal drüber. So. Njum. Nein, sorry. Njum. Ja, okay, das ist irgendwie auch falsch. Hä? Was läuft denn? Ich bin verwirrt. Gehen wir mal da. So, was haben wir da? Wir haben eine Plattform. Wir haben da hinten einen Würfel. Wir haben da nochmal, wow, etwas. Und ich habe keine Ahnung, was ich mit dem Zeug machen soll. Wahrscheinlich muss ich da irgendwie drauf kommen und dann von der oben. Ah! Oh, cool. Okay. Ja, langsam, langsam. Langsam geht's in meinem Schädel los. Schon wieder 17 Folgen, 17 Minuten. Ich unterbrich da und mach noch weiter. Ich hab gedacht, ich sollte jetzt aufhören, aber dann mache ich halt nochmal eine Folge. Egal. Bis zum nächsten Mal. Ich hoffe, ihr habt Spaß gehabt. Und ja. Tschüss.